Sie sind hier, vergrößern, verkleinern Janik Dem und Holstein Kiel mischen im Aufstiegsrennen mit Urheberrecht Getty Images 10. Februar 2019 11.40 Uhr Holstein Kiel möchte im Duell beim FC Magdeburg einen Sieg einfahren, um den Anschluss an die Spitze zu wahren. Auch Schlusslicht Ingolstadt ist gefordert. Untertitelung des ZDF für funk, 2017